De Nina, ihre Gartenzwerg. „Luege mal, Mami, Mami, was der Grosspapi mir geschenkt hat“, ruft Nina. Der Grosspapi hat in seiner Garage viele alte Sachen. Zum Beispiel jede Menge Möbel, also Tisch und Stühl, oder altes Spielzeug, ganz viel Gartensachen, Holz und vielen anderen Krempel. Jedes Mal, wenn Nina ihn besucht, darf sie sich etwas aussuchen. Und heute hat sie sich etwas ganz Besonderes ausgesucht. „Oh je, ein Gartenzwerg“, sagt die Mami, nicht gerade begeistert. Dabei ist der Gartenzwerg wirklich süß. Er hat eine rote Zipfelmütze und trägt eine kleine Schaufel in der Hand. Sein linkes Auge sieht aus, als würde es zwinkern. „Mami, darf ich ihn in den Garten stellen?“, fragt Nina. „Wenn's sein muss“, sagt die Mami. „Stell ihn bitte hinten bei den Tomaten auf.“ Aber Mami, da sieht man ihn ja gar nicht“, sagt Nina enttäuscht und geht in den Garten. „Das macht gar nichts“, sagt der Zwerg. Der Zwerg? Seit wann können die Gartenzwerge reden? Überrascht schaut Nina ihn an. „Jetzt habe ich grad gedacht, du kannst reden“, sagt sie und schüttelt den Kopf. „Natürlich kann ich reden“, sagt der Zwerg und zwinkert mit dem linken Auge. „Weisst du nicht, dass alle Gartenzwerge reden können? Und nicht nur reden können wir, auch schaffen tun wir. Und am liebsten tun wir tanzen, wenn der Mond scheint.“ Nein, davon hat Nina noch nie gehört. „Es ist so schön, wieder in einem Garten zu sein“, sagt der Gartenzwerg und steckt seine Arme so weit aus, dass Nina ihn fast fallen lässt. „In der Garage ist die Luft viel zu staubig.“ „Und was machen wir jetzt mit dir?“, fragt Nina. „Stell mich nur zu den Tomaten“, sagt der Zwerg. „Tomaten habe ich besonders gern.“ Vorsichtig stellt Nina den Zwerg neben die Tomatenpflanzen. Sofort fängt er an, den Boden umzugraben. „Wunderbar“, sagt er. „Ganz, ganz wunderbar.“ Eine Zeit lang schaut Nina ihm zu. Dann verabschiedet sie sich höflich von ihrem Gartenzwerg. Ab jetzt geht Nina jeden Tag in den Garten und besucht ihren Gartenzwerg. Während der Zwerg den Boden hackt, unterhalten sie sich über das Wetter. Tomaten werden dick und rot dabei. „Noch nie haben wir so schöne Tomaten gehabt“, sagt die Mami eines Tages. „Das, Mami, liegt am Gartenzwerg“, erklärt Nina. Die Mami lächelt, aber die Nina sieht, dass sie ihr nicht glaubt. Na ja, Erwachsene wissen eben auch nicht alles. Nina zwinkert und der Gartenzwerg zwinkert zurück.